Josef ist jetzt ein halbes Jahr alt. Unser kleiner Schatz wächst und gedeiht. Er hat unser Leben komplett auf den Kopf gestellt. Er ist total aufgeweckt und überrascht uns jeden Tag mit etwas Neuem. Auch wenn es manchmal anstrengend ist, möchten wir keine Minute missen und genießen unser Familienleben in vollen Zügen.